Ein breites Themenspektrum bekamen die Besucher der Medica auch im Jahr 2009 wieder geboten. Insgesamt 138.000 Besucher nämlich nutzten diese Gelegenheit, um sich an den Ständen in den Düsseldorfer Messehallen zu informieren. Unter anderem auch über die Technik zur Schlafapnoe-Behandlung. Regelmäßige Besucher sind auch Wolfgang Tichler und Horst Meyer vom Landesverband Schlafapnoe Thüringen. Auch sie sammeln Informationen und unterhalten sich mit den Patienten. Uns kommt es natürlich darauf an, dass wir unsere Mitglieder und vor allen Dingen die Betroffenen gut erreichen und nach Möglichkeit viele erreichen. Wir gestalten das so, dass wir viel auf Gesundheitstagen, Messen, Konferenzen mit Krankenkassen, auch mit Betroffenen, Gesundheitstage insgesamt, dass wir Aktionstage in den Gruppen über den Landesverband Schlafapnoe gestalten und wie gesagt, dass wir auch sehr viele Leute erreichen können. Dafür ist so eine Messe wie die Medica natürlich gut geeignet. Aber auch Wolfgang Tichler und Horst Meyer haben wieder viel dazugelernt. Denn die Entwicklung stoppt nicht. Wir haben schon sehr viel Interessantes gefunden. Man muss natürlich mit offenen Augen rumgehen und überall mal schauen, was so gerade an Neuentwicklung da ist. Und es tun sich sehr viele Sachen auf. Und auch in den kommenden Jahren wird sich wohl hoffentlich noch in der Technik viel verändern. Was es dann wieder an technischer Neuentwicklung gibt, werden Sie dann auf der Medica 2010 vom 17. bis zum 20. November sehen. Und wir werden selbstverständlich natürlich dabei sein.